Du bist eine Human Resources Lady und suchst die perfekten Mitarbeitergeschenke. Dann habe ich hier das Größte und das Würzigste für dich ever. Mein Name ist Valentin Stettler, ich bin der Inhaber von der Stetti Gewürz AG und der Maker auf dem Herdöpfelgewürz. Und genau um da geht's. Wir ermöglichen dir exklusiv und einmalig, unsere Steuerli hinten wunderschön zu dekorieren. Sei es mit deinem Firmenlogo oder so, wie wir es hier gemacht haben, mit so diversen Sachen für jeden Job, der fällig wird bei dir. Jetzt fragst du dich sicher, ja, um was nützt mich da? Ganz einfach. Raclette und Fondue macht man nie allein. Das heisst, das Herdöpfelgewürz ist ganz sicher dabei. Und das Herdöpfelgewürz sieht man ja nachher wieder im Volg, im Spar, im Top CC, im Migros, überall, sogar im Coop. Das heisst, jede Mitarbeiterin, jeder Mitarbeiter wird permanent wieder an dich zurückerinnern und was das für eine tolle Idee war. Plus wird er gefragt am Tisch, du, von wem hast du denn da bekommen? Ja, das kommt von meiner genialen Human Resource Managerin. Wie ich am Anfang gesagt habe, wir haben wirklich extrem wenig Kapazität. Jetzt am besten sofort anfragen da unten, bestellen und wir schaffen es noch rechtzeitig auf Weihnachten oder sonst auch auf den Geburtstag, weil die Produkte sind über 2 Jahre haltbar. Ich freue mich auf deine Anfrage. Danke vielmals fürs Zuhören und bis nachher.